Was? Wie können Sie meinen? Das heisst, Ich check's nicht, wieso sie es so lustig findet. Das Wort, oder was? Sagst du das nicht mit Ö? Korps, Gerbs, pff. Golfs. Gehst du zuerst noch alles? Kannst du auch Rülpser sagen, keine Ahnung. Ist das so lustig? Das ist so What the witzig. Fuck? Korps. Ich muss korbsen. Ja, ich weiß auch nicht. Es gibt beides. Vielleicht ist, ich weiß auch nicht. Dann einfach Na, egal. Korbsen und gut ist. Whatever. Ich nehme Kapkan wieder mal. Oder nein, ich nehme Castle. Hey, ist das nicht. Aber man sagt es doch nicht so. Ich weiß es im Fall nicht, weil ich höre so viel Dialekt die ganze Zeit. Ich weiß doch nicht, was richtig ist und was falsch manchmal. Schweizerdeutsch ist eine komische Sprache. Oh shit. Keine Das habe ich heiß. Ich check immer nur nicht, wieso das so lustig ist, aber Es easy, hat so bei mir. witzig getönt und du weißt, wenn du so nicht weißt. Darum habe ich es ja noch gesagt. Secure the area. Keep the bombs protected. Ich Ja, sitze wo am immer Rumlaufen, ey. Keine Ahnung. Nein, es tut mir leid, man muss schon ein bisschen Deutsch lernen. Ja, sowieso. Nein, wir müssten eher mal ein Grammatikbuch für Schweizerdeutsch machen, damit es mal das Problem nicht. Was? Easy. Was? Was? Ah, beim Ah, B. da ist. Ah nein, bei A. Ja, die sind schon durch den Jammer durch. Wow. Ah, jetzt ist er stark geblieben. Also beziehungsweise durch, bevor der Jammer gesetzt war. Hat er gekorpst? Wahrscheinlich. Das liegt's. An dem liegt's. 10 Kann man nicht seconds so to machen. insertion. Haben wir nicht einen Kann man Druck? so machen. Was hat er sein, wo hat er sein Täschchen hingelegt? 5 seconds left. Ah, irgendwo bei uns echt. Da musst du nochmal zumachen, Rocco. Ja, ich muss sie auch noch holen. Located a bomb. Ja, super, jetzt muss ich beide gut so machen. Ah, da ist ein Ding. Nein, mach wieder auf, mega! Ah, ja, ich könnte es jetzt zusammenreissen, es geht nicht Ja, aber du kaputt. kriegst einen zurück dann. Nein, ich komme dann so wieder Doch. zurück im Fall. Also. Ja, anscheinend. Dort hinten ist noch das Kerl, habe ich gerade gesehen. Oh mein Gott, wieso machst du jetzt wieder zu? Wieso? Weil er haben die innen? Ja, ich will jetzt die Rüstung holen. Dann Jetzt mach sie geh ich kaputt, wieder ich kann sie lurken. wieder aufmachen. Ja. Oder wieder zumachen. Oh. Du wieder öffnen. Schießt? Keine Ahnung im Fall. Und etwas hat geschossen. Doch, das ist eben so geil lurken, du kannst echt aussen her. Oh, da aussen, da Oder schießt einer durch Dings durch. Ja. Fuse. Oh. Wow. Die sind mega nahe schon, ich mach die hier noch richtig zu. Korps. Riesen Mulaffen sind wir weh zusammen. Du hast auch Korps. Dann müssen wir mal eine Umfrage machen. Eigentlich könnte man, wenn ein paar Leute das Video schauen, könnte man mal fragen. Oh nein, jetzt setzt sich noch gegenseitig. Könnte man mal fragen, wenn ihr euch im Also Dialekt. stell konkret die Frage jetzt. Ja, wie könnt ihr euch im Dialekt Gorps, Görbs, Rülps, was auch immer aussprechen? Was ist das für ein Wort bei euch? Es gibt sicher so Berndeutsch und Zürichdeutsch und Baseldeutsch, ganz andere Dings. Aber ein Korps? Ja. Also, also, würde mich jetzt wundern, wenn jetzt jemand sagt, ja, sagen wir auch so. Okay. Es ist nicht so, dass ich einfach so. Ich meine, ich habe auch schon Wörter erfunden, aber. Ja. Das A ist noch nicht im Fall, wie ist bei B im Moment? Ah, ihr macht da gerade fertig, easy. Torlebra. Op 4 last Ey, stop standing. so, jetzt. Scheißegal. Da hinten ist noch ein Kerl. Haha. Ah, ich sterbe! Dummer Siech. Bist du gerade ins Ding reingelaufen? Mein Gas reingestanden. Ah, nice. Ja, irgendjemand hat gekorpst. Ja, so ein gelber Siechen. Ciao, Korps, da. Ah, nice. Ah, Sie left hat das the Spiel game. verlassen. So geil. Kein einziger habe ich gesehen. Das ist mir jetzt noch mal abknallen oder was? Ja, kannst du aber nicht. Der Typ, ey. Ja, da trinke ich einisch und ist Fuse schon weg. Ey. Ja, so schnell kann es passieren. Ich komm da. Du bist Tut mir mir auch leid, leid. aber Ja, einer leid, Fuse ist auch raus. Was? Wow, was sollen wir jetzt das vierte machen? Aha, ja, voll. Wieso Fuse ist offen gewesen? Was? Ja, das ist das der, der jetzt raus ist. So ein Ah, der Scheiß. hat das genommen. Ja, in dem Oh Fall. mein Gott. Hast du jetzt die genommen? Nein, das letzte gehabt. Ja, geil. Jetzt ist nicht mehr alleine. Also Cockpit ist, glaube ich, nichts. Vielleicht kann er sie in der letzten Sekunde gewechselt haben, nur zu die Trollen. Könnte natürlich auch gewesen Da, wo sein. wir jetzt sind, ist nichts. Das ist Also- da, wo wir gewesen sind, ist es das ist schon wieder umgekehrt. Zuoberst oben ist nichts. Es muss Mitte sein, ohne ist nichts. Ja. Ich bin jetzt ganz hinten, ich sehe nichts. Mitte ganz hinten bin ich jetzt. Dann ist es ganz oben. Die ganz vor. Nein, hä? Seconds. Ich bin ganz oben gestartet. What the fuck? Ah doch, oben ist etwas. Aber, hä? In 5 seconds. Ja, da haben wir verwütscht. Sind sie da oben, hä? The defuser has been secured. Nein, ich suche noch Bomb weiter. must be located and defused. Ja. Ich geh mal rauf und tu mal mit Twitch etwas setzen. Schauen. Hat es einen Mute gehabt oder so? Also ich habe einen gesehen, was ist? Ich habe nicht mal erkannt, was es ist. Legolas. Wahrscheinlich. Hauptsache der Emikos ist jetzt schon Oh mit shit, dem shit, Schild. shit, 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 shit. Ist schon einer Ja, drin? Pass auf, pass auf, pass auf, pass auf. Smoke, Smoke. Ja, ich weiß, weiß. Ja, Bridge doch. Ja, Oder ist schon ich wieder warte, Bridge? bis Smoke weggeht. Dann Er ist grad vorne rechts. Versteckt Ja, sich dann der kleine warte Ratte. Hat nicht Vorne rechts, vorne rechts. Der andere ist. Also du gehst rein, links, rechts, steht er. Aha. Hinter einem Sitz versteckt. Ja, der, Können wir zusammen weg? Der ist gar nicht da. Jetzt links, rechts. Da hat er sich vor versteckt in dem Eckli da. Ja. Hallo, lauf. Hey, ich schicke mal das Kännchen voraus, sonst. Du wurdest entdeckt. Wo ist denn da eine Kamera? Nein, hat sie verwütscht. Ist noch das Kännchen von uns? Stand behind me! Ah, da Korps. unten ist etwas. Die sind ganz Hey, der ist nichts. vorne ist. Also, wenn man Lurker! richtig. Ist gut, er ist Ich sehe tot! etwas. Ich kann mich aber gestern schon hocken, Mann. Ah, ich habe Hey, zwei ich bin gesehen. low as Ich habe fuck. zwei gesehen. Sie sind. Ihr müsst in die andere Richtung, Leute. Ja, ich gehe von oben runter. Aufpassen. Was? Dort? Nein, nicht dort. Ja, wir gehen noch von hinten. Ich habe noch 5 Punkte bekommen, weil ich echt draufgeschlagen habe. Der andere ist schon runter. Ich warte, bis sie hier durch sind, weil ich bin low. Korps. Hä, aber da haben wir sie doch vorher nicht Ihr gesehen. seid falsch. Wir müssen da durch, Leute. Rocca. Ja, Siehst wir du sind ja mich? unterwegs zu dir, ja. Ja. Wieso sind die da nicht stehen durch? Und Keine jetzt? Ahnung. Kann ja sein, dass sie von da hinten aus sind. Ja. Ah, da sind sie, okay. Aha. Ja, Aber ich breache, hat ich jemand. breache. Hat jemand. Oh nein, Bin ich schon habe Termit. Hä? Oh, was mach ich? Hey, Rocker, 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 kannst du Metallgitter kaputt machen mit dem mit Dings? Keine Ahnung mehr. Aber warte, ich Der tue das schnell regeln. Vor im Cockpit hat es eben eine Metalltür. Ah. Aber kannst du die Ich kann kaputt nicht zwei, machen? dreimal draufhauen, nein. Dann kannst du mit. Ich will auch schiessen. Hanne. Okay. Party hard! Headshot, Bitch. Nice. Hey, wie überlebe ich das immer noch mit 9 Leben? Rocco, kannst du das mal probieren und breachen Wo von bist du? oben? Nein, er kann nicht! Kannst du das Er ist nicht? Ash. Okay, ich weiß es nicht, darum. Ja, ich weiß es. Gut, also, das wollte ich wissen. Ah, Come on, Bitches, das machen wir. Ich schau auch bei dir, Vega. Ah! Ah! Was? Shit. Ja, der andere ist reingelaufen und ich wollte weg und hat mich geflasht und nicht mehr gewusst, wo ich bin. Shit. Ich bin spotted. Wo? Ob, Da. ob dir, ob dir, ob dir. Was? Ja, nein, ist gut, hast du ja. Das ist da drinnen, gell? Ja, weiter, weiter wegen. Wir sind schon weiter, gell? Ja. Wir sind drauf. Ist irgendwo noch. Links, hinter dir, Kamera, hinter dir. Links, hinter dir, Kamera. Vega. Ja, Oh mein Gott. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Was ist das? Aha, nein. Ich habe mich selber umgebracht. Shit, und ich hab schon gedacht, da ist einer. 15 seconds remaining. Flash, Flash, Flash rein. Was da? Ja. 10 seconds left. Let's go planten, los! You have located a bomb. 5 Es seconds. ist keiner drinnen. Unglaublich. Plant, plant. Es langt nicht mehr! Doch, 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 doch. Defuser is Oh online. Gott, Timing, Mann. Family, man. Türen, Türen, ja. No cut no. Ja, nein, shit, das war schlecht gewesen. Sie kommen. Steck dich einfach. Du, Er ist ist down. Ich weiß. Der andere kommt Lane, drauf. Lane, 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 Lane. Ja, shit. Shit. Scheiße. Das ist rechts liegen lassen. Scheiß auf dich. Ja. Kannst du mir den Laden eben, du Hurenzeug? Wer redet? No, when I'm smoke, dead. Has been disabled. Wer redet? Mission is a Der failure. Emikus. Ja, jetzt haben wir nicht mehr können mute. Ah doch, jetzt. Watching the English. Oh mein Gott. Hebst du den Laden? Aber es hat so gut angefangen. Wir haben zwei dort am gleichen Ort gestorben. Ja, schade, dass du gestorben bist, Rocco. Dann hätten wir das zweite können. Ja, es ist dumm. Hat er gerade gesagt, heb den Laden? Ich glaube nicht. No. Ich Gorbs, hab Gorbs. noch am Rand Ei, geschossen. blöd. Dann ist das Ding Ei, Granate blöd. zurückgekehrt. Super, so geht's da gerade. Chicken Nuggets? Nein, Mann. Oh Gott. Oh, jetzt wieder das vierte. Jetzt ist er rausgegangen, weil ich gestresst habe. Ja, sorry, aber Jetzt machen wir es die ganze Zeit das das vierte. Ganze da schnurren ist. Ja gut, wenn wir es trotzdem besiegen, so, ja, easy. Gleichen Ort wie sie. Ja. Mach auch da hinten zu, mach da hinten zu, das ist so OP. Ja, einer ist Oh, schon durch, Mann. Wer ist Castle? Wer ist Castle? Vegan, mach Ich. nicht tot zu. Komm, komm, komm zu mir, komm zu mir, komm zu mir. Es ist Ich weiß so nicht mal, OP. welchen du bist, ja. Da, Merci. der, der jetzt gerade geschossen hat. Mach da zu, dann machst du da zu und dann machst du da zu. Okay. Ja, Dann jetzt ist dieser raus. Ja. Ist schon gut. Easy. Und wieso ist das? Bitte wir's noch nicht mit mehr drei. Ja, bis dann fast nicht durchkommen. Okay. 10 seconds left. Auf mir aus. Wo war der letzte gewesen? Ich bin bereit zum Power lurken. Ich check nicht zwar immer noch nicht so ganz, wieso, aber ich weiß es nicht, wo hin. Easy! Ich geh mal zur Bombe. Warte, vorne muss ich noch zumachen. Da war nur Reinforce. Ich halte, probieren Anleihe zu halten. Ich hab dir noch zugemacht, Rocco. Ja. Ach, da ist das Kerli, Mann. Das hat sich versteckt. Das gibt's doch gar nicht. Bei mir passiert gerade nichts im Fall. Ich auch nicht. Ah, doch. Gefällt mir nicht so Doch, gut. doch. Schießen da durch. Ja, fuck. Ja, ich bin low. Fuck! Ja, ich kann dir schlecht gut helfen. Oder schon? Ja, peeken wenn schon. Wenn sie nicht kommen, mir sagen. Weil ich habe Bomben noch dort. Ah, bleib Von dort, wo? bleib dort, bleib dort, bleib dort. Einer ist durch! Bleib dort. Oh Gott. Ich brauche Hilfe! Ja, sie kommen wegen. Ich brauche Hilfe! Nice. Einer Ja, muss raufkommen! Wir können nicht. What? Nein, von außen Glatze. Ey, erst pass ich auf die Fenster, Mann. Ich kann von außen schiessen. Super. Shit. Oh mein Gott, er wartet jetzt schon die ganze Zeit. Wow. Ah, ist es frei. Oh, einer ist wieder wieder. Ah nein, er ist wieder zurück. Aber dort würde ich nicht durch, sonst sehen sie dich. Ja, da bist du nicht tot, jetzt bist du tot. Ja. Fuck! Ey, aber shit, Mann, dass der Glatze da von außen durch die verdammte. Ah, die verdammte Scheibe kann schiessen. Wow. Mission failed. All friendlies were eliminated. Ja, no. Die Ist haben es ein definitiv besser gespielt. Ja. Fuck. Weißt du, ich so ein bisschen hin und her geschaut und so, Rücken zum Fenster, bam, weg. Ja. Keine Chance gehabt. Ah, Come wir on, haben das noch schaffen wir jetzt. Das schaffen wir jetzt. Ich meine, die- Ich glaube, das sollte man eigentlich fast auch machen im Fall. Was? Was? Ja, ich Ah, glaub von noch aussen, nicht. ja. Ja. Ja, du kannst ja zum Beispiel hure geil lurken als Verteidiger. Du gehst echt am Anfang durch irgendein Loch raus und dann fängst du einen sicher oder zwei ab. Probier das jetzt auch mal schnell aus. Ich To locate a bomb. Ah, wir sind alle da. bleibe Mitte. Ja, da ist schon einer. Also gefunden. Be advised Ah, first floor, nice. Nice Ich one. hab gar keine Zeit gehabt. Weißt du, wir sind gerade reingekommen. Ja, Ja, das das war ja vorher auch so gewesen. Genau. Ich hab Das ist ein geplantet bisschen und schade. sind sie schon da gewesen. Das ist total so behindert. Irgendwie müssen Verteidiger irgendwie 5 Sekunden, 10 Sekunden Vorsprung haben. Ja. Das ist schon ein ist ja bisschen, ja. Jammer höre ich. Ah, da ist er. Ich weiss nicht, wie runter. 10 seconds Ah, to go. fuck. Da. Ich greife. Nein. Fuse 5 muss von seconds to oben. go. Wer ist der Fuse? Keine Ahnung. Ist schon wieder dieser genommen? Du bist Fuse, Mann. Found a bomb. Make your way to its location and defuse it. Kann ich da am besten? Schon ein Idiot. Happy Hanukkah! Hat gerade ausgesehen, als Oh! Lurker! Oh mein Gott. Ja. Really? You have dropped the defuser. Gott, ey. Ah, die lebt noch. Nein. Hä? Wer ist denn da am Boden? Kollege. Aha. Fuck, man. Günstig. Wo war er gewesen? Links. Immer. The defuser Der has been Links, recovered. Gang entlang. Okay. Ja, da links, ja. Ich sehe jetzt gerade, ob er da ist oder nicht. Ah nein, der hat ihn geholt. Links? Schon? Ja. Lag. Ich glaube es. Ich habe Lag. Ja. Fuck. Ich seh's. Wenn du jetzt vorne laufst. Hinter dir piepst dann, gell? Wegen raus zur Info. Oh, ja. Wo ist er? Oben. Oben drinnen. In dem Jetzt schau es. Ah, Ja, ich dort. sehe es. Ja, scheint. Es ist, glaube ich, zum Glück der. Ah, da unten. Du musst das Visier rüberklappen. Siehst du sonst nicht mehr? Ja. Das ist einer. Gonna get it. Er ist gerade Friendly, da. last operator standing. Gut, jetzt musst du rushen. Jetzt klappst du das Visier rüber und jetzt gehst du voll heim rein. No, Non-Scopes. Rechts ist einer. 360. Defuser is now secured. Ja, was? Ah, aber der ist wirklich gekommen. Du hast ihn noch gehabt. Du hast mir Ja, einen Headshot was ich- gegeben. Aha, bei einen habe ich verwünscht, aber das ist noch ein anderer. Ja, aber das ist ein eben genau der gleiche. Ja. Nein, ist nicht der gleiche. Doch, Ja, sie das sind ist- sich gegenseitig getötet. Ah, okay, wow. Also der Vega hat ihm den Headshot gegeben, aber der Vega ist schon tot gewesen. Ach so, ja. Na, super. Du hast noch mit deinem verdammter letzten Lag, Zug ja. Hast du gerade Nein, noch es war einen einfach der abgegeben. Lag gewesen. Nein, mit dem letzten Zug hast du noch einen abgegeben. Ja. Hauptsache Schade das. Schokolade. Easy. Ja, schade, wenn er am Anfang nicht gestorben wäre, hätten wir es dir schon können holen können. Ja, wäre Ja, no. möglich gewesen, Ja, no. Ein anderes Mal wieder. ja. Hast du mal hey, gewinnen wir dann wieder. Hey, ein schöner Korb. Au. Korb. Korps. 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 So Arschlöcher.